Hallo und willkommen in meiner Küche. Wenn es draußen ungemütlich ist, freut man sich meistens über die Gelegenheit, einen Braten im Backofen zu machen. Heute gibt es einen Schweinenacken, der zusammen mit Zwiebeln, Kartoffeln und weiteren Zutaten im Ofen gebacken wird. Zunächst werden Zwiebeln geschält und längs klein geschnitten. Gegen tränende Augen helfen nach meiner Erfahrung am besten weiche Kontaktlinsen, und wer die gerade nicht zur Hand hat, stellt als nächstbeste Lösung den Dunstabzug an. Kartoffeln werden geschält und in Wasser bereitgestellt. Hier habe ich eine Scheibe geräucherten Speck. Die Schwarte wird entfernt und ebenso die Knorpelstücke. Sie sind weiß und werden auch durch das Garen nicht weich. Dann wird der Speck in Stifte geschnitten und diese in Würfel. Alles wird zur Seite gestellt. Champignons werden gewaschen, der Stiel gekürzt und die Pilze geviertelt. Eine ofenfeste Pfanne wird erhitzt und etwas Öl hineingegeben. Hier habe ich 2 dicke Scheiben Schweinenacken von ca. 600 Gramm. Sie werden zum Anbraten in die Pfanne gegeben. Dabei sollte man darauf achten, dass man das Fleisch nicht zu sich hinlegt, so wie hier, sondern man legt das Fleisch von sich weg. Sollte man das Fleisch beim Einlegen zu schnell loslassen, spritzt das heiße Öl dann von einem weg und nicht auf einen zu. Ich mache es immer so, dass ich dann auf das Fleisch ein Stück Haushaltspapier lege, welches mir als Spritzschutz dient, was ich hier in Zeitraffer zeige. Zum Wenden des Fleisches nach ungefähr 4 Minuten wird es entfernt, das Fleisch gewendet und ein neues Blatt aufgelegt. Den Backofen heize ich jetzt schon mal auf 150 Grad Celsius vor. Das Fleisch wird aus der Pfanne geholt und der Speck wird angebraten, bis er schön knusprig ist und wieder aus der Pfanne genommen. Jetzt werden die Zwiebeln in die Pfanne gegeben und angebraten. Bei Bedarf kann man auch noch etwas Öl zugeben. Auf jeden Fall aber werden die Zwiebeln gesalzen und sie müssen zunächst gut verrührt werden. Dann werden sie bei geringer Hitze einige Minuten schmoren gelassen. Um die Röststoffe, die sich am Pfannenboden abgesetzt haben, zu lösen, wird etwas Wasser in die Pfanne gegeben. Das Wasser löst diesen Ansatz und alles wird unter die Zwiebeln gerührt, die diese Aromen dankbar aufnehmen. Anschließend lässt man sie noch weiter schmoren. Das gibt mir die Zeit, Senf und Tomatenmark zu vermischen. Hier habe ich das Maß für einen Teelöffel. Ich gebe ungefähr jeweils 1,5 Teelöffel Senf und Tomatenmark in eine Schüssel und vermische beides. Die Oberseite des Fleisches wird schon mal mit der Hälfte dieser Mischung eingestrichen. Die Zwiebeln sind mittlerweile fertig, werden aus der Pfanne genommen und nun werden die Pilze angebraten, was je nach Hitze 5 bis 7 Minuten dauern wird. Die Hälfte der Pilze wird aus der Pfanne genommen, die Hälfte der Zwiebeln wird dazugegeben und untergerührt, und auf diese Mischung wird das Fleisch gelegt, und zwar mit der bestrichenen Seite nach unten. Auf die Oberseite wird die zweite Hälfte der Senf-Tomatenmark-Mischung verteilt sowie etwas Meersalz gegeben. Darum herum lege ich die Kartoffeln, verteile den angebratenen Speck und darauf gebe ich die zweite Hälfte der Zwiebeln und Pilze. Damit es hinterher auch genug Soße gibt, werden noch 150 Gramm Sahne angegossen, mit Pfeffer gewürzt und die Kartoffeln gesalzen. Deckel drauf und alles kommt in den Backofen für 1,5 Stunden, also 90 Minuten. Nach dieser Zeit wird der Backofen abgestellt und der Bräter noch eine halbe Stunde unangetastet im Ofen stehen gelassen. Erst nach dieser Ruhezeit wird er aus dem Ofen geholt. Kartoffeln und Fleisch sind butterzart.
Zum Abschluss wird noch reichlich Petersilie verteilt und das Essen kann so auf den Tisch gestellt werden. Hier könnt ihr sehen, wie zart das Fleisch geworden ist. Es lässt sich ganz leicht lösen. Am nächsten Tag schmeckt natürlich alles noch viel besser. Vielleicht probiert ihr es ja einmal aus. Zutaten und Mengenangaben habe ich zusammengeschrieben und zeige sie am Ende des Videos für einen Screenshot. Hier lese ich sie noch einmal vor, damit alles in den Untertiteln übersetzt werden kann. Zwiebelnacken gebacken. 600 Gramm Schweinenacken, 500 Gramm Zwiebeln, 250 Gramm Champignons, 50 Gramm Speck, je 1,5 Teelöffel Senf und Tomatenmark, optional. Wer die Säure von Senf und Tomatenmark nicht mag, kann diese Zutaten auch weglassen. 150 Milliliter Sahne, Salz und Pfeffer. 500 Gramm Kartoffeln. Die Kartoffeln können auch einfach nur als Salzkartoffeln getrennt gekocht werden, dann passt mehr Fleisch in den Bräter. Viel Spaß beim Nachkochen und wie immer guten Appetit!